The Dome 50, die größten Hits und erfolgreichsten Chartstürmer. Mit T.I. featuring Justin Timberlake, Milo und The All-American Rejects, A.H.A. und Taylor Swift, Flo Rida und Cassandra Steen, Rayman, Jeannette und Queensberry. Exklusiv mit den Black Eyed Bees und vielen mehr. The Dome 50, die goldene Hitsensation. Für kurze Zeit auch als limitierte 3-CD-Fan-Edition.